Atme ruhig und tief ein und aus. Behalte diese Atmung über die gesamte Übung hinbei. Sie wird dich vitalisieren und ausgleichen. Untertitelung des ZDF, 2020 Stelle dir einen Sommertag vor, irgendwo am Meer, vielleicht auf den Kanarischen Inseln. Du befindest dich an einem langen Sandstrand. Vor dir breitet sich das Wasser weit und klar aus. Niemand außer dir befindet sich an diesem Strand. Barfuß läufst du den langen weißen Strand entlang. Du spürst den warmen, weichen Sand unter deinen Füßen. Die Schaumkronen der Wellen umspielen deine Zehen. Es ist angenehm warm. Ein salziger, leichter Wind streichelt deine Haut. Du fühlst dich wohl, frei und in Einklang mit dir selbst. Der Himmel ist weit und blau. Eine Möwe dreht ihre Runden über dem Wasser, wie in Zeitlupe. Ein tiefes Vertrauen in die Kräfte, die dich umgeben, durchströmt dich. Vereinzelte Wolken verteilen sich wie weiße Farbkleckse über den Horizont. Vor dir siehst du eine leere Muschle im Sand liegen und hebst sie auf. Du hältst sie an dein Ohr und hörst das Meer in ihr rauschen. Abonniert. Der Grunde. Der Dunkel ist eine Alkohol Tujen. Dann für den Schueren. Ich befinde die Musik die zwischen dem Masch registrachten. Die Schueren im Sand. Seitens, dass der Schueren im Sand, in der Schueren im Sand, bei der Schueren im Sand, die sich in der Schueren befindet. Du läufst weiter ins Wasser, bis die leichten Wellen deine Knie erreichen. Du fühlst dich, als ob die Kraft des Wassers langsam und angenehm von deinen Beinen über deinen gesamten Körper bis hinauf in dein Herz steigt. Sie kommt aus dem Innersten des Ozeans. Und ist viel stärker als reine Gedankenkraft. Du spürst das Meer in dir flüstern, seine Tiefe und seine Geheimnisse. Musik Die Liebe und Gelassenheit der See verbindet sich mit deiner Seele. Du atmest weiter tief und ruhig ein und aus. Musik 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 Akzeptanz Bedeutet Annahme. Etwas so zu akzeptieren, wie es ist, ist eine aktive und positive Handlung. Musik Hast du eine Situation angenommen, kannst du in ihr eine starke Haltung annehmen, die frei von Urteil ist. Aus dieser Haltung wächst eine ruhige Kraft. Musik Der Verstand kann sie nicht erklären, aber du wirst sie deutlich in dir aufsteigen fühlen. Musik Sie wird dir ermöglichen, freier und selbstbestimmter handeln zu können. Und dir Glück und Chancen in großer Gelassenheit bieten. Vertraue dieser Kraft. Vertraue dir. Vergleiche dich nicht. Stelle nichts fest. Bleibe gelassen und kraftvoll in Wachstum und Wandel. Atme noch dreimal tief ein und aus. Musik Spüre noch einmal das Meer, die Sonne und den Wind. Genieße den Frieden dieses Ortes. Es gibt hier keine Fragen. Und so viel gute Energie. Musik Du wirst von nun an in herausfordernden Situationen, in Momenten des Wandels und des Wachstums sein wie das Meer. kraftvoll und tief. Musik Musik Sprecher